Ich bin freier Demokrat, weil wir ein freiheitliches, wettbewerbsorientiertes Wirtschaftssystem brauchen, das immer wieder neue Arbeitsplätze schafft. Ich bin freier Demokrat, weil wir die Bürgerrechte vor einem allzu übergriffigen Staat immer wieder schützen müssen. Und ich bin freier Demokrat, weil wir ein Bildungssystem brauchen, bei dem alle Kinder faire Chancen haben, unabhängig von ihrer Herkunft. Freiheit braucht Verbündete.